Diese Erntemaschine sieht aus, als hätten ein Reisdrescher und ein Maishäcksler ein gemeinsames Kind bekommen. Vorne unten sitzen spitze Leitkegel. Die trennen erstmal die hohen Stängel, bringen sie ordentlich in eine Reihe. Darunter läuft eine ganze Reihe querliegender Messer. Die schneiden blitzschnell hin und her. Wie viele Scheren gleichzeitig im Einsatz. Sobald alles ab ist, ziehen Walzen die Stängel in die Maschine. Schieben sie konstant weiter. So wird das Risiko von Verstopfungen deutlich kleiner. Warum sieht das Ganze so anders aus? Weil hier kein Weizen steht und auch kein Mais, sondern Industriehanf. 2 bis 3 Meter hoch, dicke, harte Stängel, extrem lange Fasern. Die wickeln sich sonst sofort um jede Maschine. Industriehanf wächst ungefähr 100 Tage. Man kann ihn 2-mal im Jahr ernten. Er braucht weniger Wasser als Baumwolle. Und nach der Ernte lässt sich der Boden leichter wieder bestellen. Ein Hektar Land liefert mehrere Tonnen trockenes Material. Aus den Fasern wird Stoff gemacht. Der holzige Kern wird zu Platten verarbeitet. Sogar in deutschen Autoinnenräumen kommt Hanffaser inzwischen zum Einsatz. Wenn das ganze Feld in sattem Grün fällt, ist das nicht nur eine Ernte, sondern auch eine neue Entscheidung fürs Material.